Hey! So was! Hey! Überraschung! Hey Arti, wie geht's? Sam! Wahnsinn! Schön dich zu sehen! Wahnsinn! Hey! Was ist das für eine Haarfarbe? Haarsinnos! Du hast doch genauso viele Haare wie früher! Jetzt hört aber aus! Du hast doch mehr Haare als... Wo hast du die ganzen Haare her? In seinem Arsch! Hey! Sei nicht sauer auf Sie, Pat! Ich flieg nach Hause! Es war nicht Ihre Idee! Pat, hör zu! Ich werde heiraten! Okay? Da soll ein Junggesellenabschied werden! Ich brauch dich hier! Ich flieg nach Hause! Oh, na Gott! Wie oft muss ich dir denn noch sagen, dass es mir leid ist? Du kannst es gar nicht oft genug sagen! Mein Freund, es wird nie reichen! Jedes Mal, wenn ich die sehe, landen wir bei dem selben Scheiß! Noch ein Wort! Und ich vermöbel dich nach Schwichung wie damals! Okay! Hey! Könnt ihr mal aufhören! Wir vier sind zusammen hier und wollen feiern, dass... Billy eine Heranwachsende heiratet! Sie ist keine Heranwachsende! Halt die Klappe, Billy! Archie, dein Blutdruck! Entweder ihr seid sofort nett zueinander, oder ich mach euch so warm! Gott helfe Feuer und am Arsch! Verstanden? Hä? Ja! Ich hol mir jetzt verdammt noch mal ein Wasser neben meiner verdammten Pillen und dann kann die verdammte Party steigen! Ja! Das wird lustig! Ja! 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 Ja!